أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erzählung von Hudaybiyah wird fortgeführt. Dabei wird auch Budayl bin Warqa Khuzai erwähnt, der zusammen mit weiteren Begleitern der Quraysh zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radhiyallahu anhu schreibt ausführlich über die Einzelheiten. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Tal von Hudaybiyah erreichte, ließ er sich in der Nähe des Brunnens nieder. Als die Gefährten ihr Lager aufgeschlagen hatten, kam ein bekannter Häuptling vom Stamm der Khuzaa namens Budayl bin Warqa, der in einer nahegelegenen Gegend wohnte, mit einigen seiner Gefährten auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu und sagte: Die Stammesführer von Mekka sind zum Krieg bereit und sie werden euch niemals in Mekka eintreten lassen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete ihm: Wir sind nicht mit der Absicht gekommen, um Krieg zu führen, sondern um die Umrah zu verrichten. Es ist traurig, dass obwohl das Feuer des Krieges sie zu Staub verbrannt hat, hören sie nicht auf zu kämpfen. Ich bin sogar bereit, mit ihnen einen Waffenstillstand zu schließen, damit sie den Krieg gegen mich einstellen und mich für die anderen freilassen. Wenn sie jedoch meinen Vorschlag ablehnen und darauf bestehen, das Feuer des Krieges weiter entfachen zu lassen, dann schwöre ich auch bei seinem Namen, in dessen Hand mein Leben liegt, dass ich mich nicht vor diesem Kampf zurückziehen werde, bis ich in dieser Sache sterbe oder Gott mir den Sieg schenkt. Sollte ich in dieser Schlacht eine Niederlage gegen sie erleiden, dann ist die Geschichte zu Ende. Aber wenn Gott mir den Sieg gewährt und die Religion, die ich gebracht habe, die Oberhand gewinnt, dann sollten die Menschen in Mekka nicht zögern, an mich zu glauben. Budayl bin Warqa war bewegt von dieser aufrichtigen und ernsten Ansprache des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und er sagte: Geben Sie mir etwas Aufschub, dass ich nach Mekka gehe und dort den Menschen ihre Botschaft überbringe und versuche, eine Versöhnung zu erreichen. Der heilige Prophet erlaubte es ihm und Budayl machte sich mit einigen seiner Gefährten auf den Weg nach Mekka. Als Budayl bin Warqa Mekka erreichte, versammelte er die Quraysh und sagte: Ich komme von der Person, das heißt der heilige Prophet sallam, und er hat mir einen Vorschlag unterbreitet. Wenn ihr erlaubt, würde ich diesen gerne erwähnen. Die heftigen und unverantwortlichen Leute unter den Quraysh fingen an zu sagen: Wir werden nicht auf das hören, was dieser Mann zu sagen hat. Also das heißt, sie werden nicht hören, was der heilige Prophet sagt.
Doch die einflussreichen und vertrauenswürdigen Leute unter den Quraysh sagten, lege uns den Vorschlag vor. Daraufhin wiederholte Budel den Vorschlag des heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, worauf sich ein Mann namens Urwa bin Mas'ud erhob. Er war ein sehr einflussreicher Häuptling des Stammes Saqif und er befand sich zu jener Zeit in Mekka. Er stellte sich und in alter arabischer Manier begann er zu sprechen: O ihr Menschen, bin ich nicht wie ein Vater für euch? Die Leute bejahten es. Dann sagte er: Seid ihr nicht alle wie meine Söhne? Sie sagten: Ja, wir sind wie seine Söhne für dich. Dann sagte Urwa: Zweifelt ihr in irgendeiner Weise an mir? Die Quraysh antworteten: Keineswegs. Dann sagte Urwa: Dann bin ich der Meinung, dass dieser Mann, das heißt Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, einen ausgezeichneten Vorschlag für euch gemacht hat. Ihr solltet diesen Vorschlag annehmen. Und ich bitte euch, mir zu erlauben, zu Muhammad zu gehen, um diesen Vorschlag weiter mit ihm zu besprechen. Die Quraysh sagten: Gewiss, gehen Sie und diskutieren Sie diesen Vorschlag mit ihm. Über die Einzelheiten, wie Urwa zum heiligen Propheten sallam ging, heißt es, dass Urwa zum heiligen Propheten sallam ging und sagte: O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ich habe Ka'b bin Lu'i und Amir bin Lu'i an den Quellen von Hudaybiyah zurückgelassen. Mit ihnen sind Kamele, die Milch produzieren. Sie haben Ahabish, also Ahabish ist ein verbündeter Stamm der Quraysh. Sie werden Ahabish genannt, weil sie hinter dem Berg Habshi einen Schwur ablegten. Sie haben ihre Verbündeten gerufen und er sagte: Sie tragen das Fell eines Tigers. Damit meinte er mit Fell eines Tigers tragen, dass die Ungläubigen bereit für den Krieg sind. Er sagte weiter: Sie haben geschworen, dass sie den Weg zwischen dem Haus Gottes, Betullah und ihnen nicht frei machen werden, bis hin, dass entweder er sie tötet oder sie ihn. Er sagte weiter: Wenn sie mit ihnen kämpfen, dann wird von zwei Sachen gänzlich eine gewiss. Er sagt zum heiligen Propheten: Entweder werden sie ihr Volk in den Tod ziehen. Und ich habe noch nie bis heute gehört, dass ein Mann sein Volk und seine Familie in den Tod getrieben hat. Oder diejenigen, die mit ihnen sind, werden sie entwürdigen. Also er versuchte den heiligen Propheten einzuschüchtern, dass diejenigen, die mit ihnen sind, Feiglinge sind. Er sagte: Bei Gott, die verschiedenen Gesichter, die ich vor mir sehe, sind die von jenen, die wegrennen. Er verleumdete also die Gefährten sehr. Ich sehe nur die Gesichter jener, die wegrennen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass er sagte, dass unter den Gesichtern einige sind, die ich weder kenne, noch ihren Stammeshintergrund und ihren Willen kenne. Ich bin der Meinung, dass sie kapitulieren werden und sie verlassen werden. In einer anderen Überlieferung sagte er: Ich sehe, dass wenn sie die Quraysh herausfordern werden, dann werden diese Leute sie an die Quraysh übergeben. So versuchte er, den heiligen Propheten zu beeinflussen und ihn zu beängstigen. Und er sagte, dass die Quraysh sie dann als Gefangen genommen werden. Was ist also schlimmer? Als Abu Bakr, der neben dem heiligen Propheten saß, als er dies hörte, wurde er wütend und sagte: Geh und küss deine Götze Lat. Das bedeutet, dass geh und spreche solchen Unfug mit jemand anderes, nicht mit uns. Werden wir jemals den Gesandten Gottes im Stich lassen? Urwa fragte: Wer ist das? Die Leute antworteten: Das ist Hazrat Abu Bakr. Urwa sagte daraufhin: Bei Gott, hättest du mir nicht einen Gefallen getan, so hätte ich dir sicherlich geantwortet. Zu einer Zeit hat also Abu Bakr Urwa einen großen Gefallen getan. Darüber heißt es: Urwa bat um Unterstützung, um Blutgeld zu zahlen. Er hatte jemanden getötet und musste nun sein Blutgeld zahlen. Er bat um Unterstützung. Einige haben mit 2 Kamelen
andere wiederum mit 3 Kamelen ihn unterstützt. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu jedoch unterstützte ihn mit 10 Kamelen. Das war der Gefallen, den Hazrat Abu Bakr Urwa getan hatte. Dann wandte sich Urwa erneut an den heiligen Propheten. Beim Gespräch berührte er auch den Bart des heiligen Propheten. Hazrat Mughira bin Shuba stand neben dem heiligen Propheten mit einem Schwert in der Hand und trug eine Kopfbedeckung. Urwa bückte sich nach vorne, um zu sprechen, und legte seine Hand vor, um den gesegneten Bart des heiligen Propheten zu berühren. Doch Hazrat Mughira schlug mit der Scheide seines Schwertes die Hand von Urwa weg und sagte: Halte deine Hände vom gesegneten Bart des heiligen Propheten so weit fern, sodass das Schwert dich nicht erreicht. Denn keinem Ungläubigen ist es gestattet, den Bart des heiligen Propheten zu berühren. Urwa erhob seinen Kopf und fragte: Wer ist es? Die Leute sagten: Das ist Mughira bin Shuba. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet antwortete: Das ist dein Neffe, Mughira bin Shuba. Urwa sagte zu Mughira bin Shuba: O du Undankbarer, habe ich etwa nicht versucht, deine Undankbarkeit zu verbessern? Also das, was er sagt, bedeutet, dass Hazrat Mughira in der vorislamischen Zeit mit einigen Personen ging und jemanden tötete und sein Geld klauten. Dann kamen sie und nahmen den Islam an. Der heilige Prophet sagte ihm: Wo es um den Islam geht, so nehme ich das von dir an. Doch bezüglich dem geklauten Geld, so nehme ich das nicht an und habe keinen Anteil daran. Das ist eine Überlieferung aus Sahih Bukhari. Urwa hatte diesbezüglich Mughira sicherlich geholfen. Dann begann Urwa, sich die Gefährten des heiligen Propheten genauestens anzuschauen. Wann immer der heilige Prophet spuckte, nahmen die Gefährten es auf ihre Hand auf und rieben es auf ihren Gesichtern und Körpern. Wenn der heilige Prophet die Gefährten über etwas anwies, setzten die Gefährten es sofort um. Wenn der heilige Prophet sein Wusu vollzog, stürmten die Gefährten in ihrem Eifer, um die Wassertropfen des Wusu zu sammeln. Sie ließen kein einziges Haar des heiligen Propheten herunterfallen. Sie nahmen es mit sich. Vor dem heiligen Propheten senkten sie ihre Stimmen. Und aus Respekt vor ihm blickten sie nicht direkt in sein Gesicht. Als Urwa fertig mit seinem Gespräch mit dem heiligen Propheten war, wiederholte der heilige Prophet dieselbe Ansprache, die er zuvor zu Budayl bin Warqa gehalten hatte, und versuchte, eine Versöhnung zu erreichen. Dann kehrte Urwa zu den Quraysh zurück und sagte: O ihr Menschen, ich bin weit gereist. Ich bin an den königlichen Höfen vieler Könige gewesen und wurde von Caesar und Khusro als Vertreter präsentiert. Bei Gott, die Art und Weise des Gehorsams, wie ich die des Gefährten Mohammeds in Ehren sah, habe ich bei keinem anderen König sonst gesehen. Er kam mir, um den heiligen Propheten vor den Ungläubigen abzuschrecken. Doch als er das sah, war er sehr inspiriert und erzählte es auch den Ungläubigen. Er sagte weiter: Bei Gott, ich habe keinen König gesehen, dessen Gefährten ihn so sehr respektieren, wie die Gefährten Mohammeds es bei ihm machen. Bei Gott, es gibt keinen König wie ihn. Wann immer der heilige Prophet spuckt, nehmen sie es auf ihre Hand auf, reiben es dann auf ihren Gesichtern und Körpern. Wenn der heilige Prophet die Gefährten über etwas anwies, setzten sie die Gefährten es sofort um. Wenn der heilige Prophet seinen Wusu vollzog, stürmten die Gefährten in ihrem Eifer, um die Wassertropfen des Wusu zu sammeln. Sie ließen kein Haar des heiligen Propheten herunterfallen, sondern nahmen es mit sich. Vor ihm senken sie ihre Stimmen. Aus Respekt blickten sie ihn nicht ins Gesicht. Und keine Person fängt an zu sprechen, ohne erst zu fragen. Erst wenn der heilige Prophet es erlaubt, sprechen sie. Und wenn der heilige Prophet es nicht erlaubt, dann bleiben sie ruhig. Er sagte, der heilige Prophet hat euch einen guten Vorschlag gemacht. Ihr solltet es annehmen. Ich zumindest habe mein Volk ermahnt. Und ihr seid gewarnt. Wenn ihr die Absicht hegt, eure Schwerter gegen ihn zu ziehen, dann wird auch er sein Schwert gegen euch ziehen.
wenn ihr den heiligen Propheten zusammen versucht aufzuhalten, so habe ich gesehen, dass es diesem Volke egal ist, was mit ihnen geschehen wird. Und bei Gott, ich habe auch die Frauen dieses Volkes gesehen, die ihn, also den heiligen Propheten, uns nicht übergeben werden. O mein Volk, ändert eure Meinung und geht zu ihm und akzeptiert seinen Vorschlag, also den Friedensvertrag und die Absicht, die Umrah zu vollziehen. Er sagte, ich meine es gut mit euch. Ich hege auch die Angst, dass euch nicht geholfen wird gegen die Person, die gekommen ist, um das Haus Gottes zu besuchen, und er besitzt Opfertiere, die sie schlachten, und dann werden sie zurückkehren. Daraufhin sagten die Quraysh, O Abu Yafur, also zu Umrah sagten sie es, sag so etwas nicht. Hat außer dir jemand anderes das auch gesagt? Wir werden sie dieses Jahr wegschicken und nächstes Jahr können sie dann kommen. Urwa sagte daraufhin, dann müsst ihr ein großes Unheil tragen. Dann ging Urwa und seine Kameraden zurück nach Daif. Also Muslim hat auch über die Begebenheiten vom Friedensabkommen von Hudaybiyah geschrieben. Er sagt, nachdem der heilige Prophet für die Umrundung der Chanakaba aufgebrochen war und die Ungläubigen Mekkas davon erfahren hatten, schickten sie einen ihrer Häuptlinge zu ihm los, einen ihrer Häuptlinge los, um ihm auszurichten, dass er dieses Jahr nicht zur Umrah kommen soll. Dieser Häuptling erreichte den heiligen Propheten und begann ein Gespräch mit ihm. Beim Gespräch berührte er den gesegneten Bart des heiligen Propheten. Dabei sagte er, dass der Prophet die Umrundung der Kaaba dieses Jahr nicht angehen solle und stattdessen es auf nächstes Jahr verschieben solle. Also Muslim hat erklärt, das Berühren des Bartes war nicht aus Unrespekt, sondern es ist vielmehr ein Brauch bei den Leuten Asiens, dass sie als Ausdruck des Bittens den Bart des anderen anfassen, damit man ihnen ihr Anliegen erfüllt. Oder sie fassen ihren eigenen Bart an und möchten damit zu erkennen geben, schau, ich bin einer der Ältesten des Volkes, bitte höre auf mich. Dementsprechend fasste dieser Häuptling auch als Ausdruck seines Bittens den Bart des heiligen Propheten. Dies sehend trat ein Gefährte nach vorne, schlug mit der Scheide seines Schwertes auf die Hand des Häuptlings und sagte zu ihm, er solle seine unreinen Hände wegnehmen. Der Häuptling erkannte die mit dem Heft zuschlagende Person und sagte, bist du nicht der, den ich bei jener Angelegenheit einen Gefallen getan hatte? Als der Gefährte dies hörte, blieb er still und schritt nach hinten. Der Häuptling fasste wieder als Ausdruck seines Bittens den Bart des heiligen Propheten an. Die Gefährten berichten, das Anfassen des Häuptlings machte uns extremst wütend, doch zu dem Zeitpunkt fanden wir keinen, dem dieser Häuptling nicht irgendwann mal einen Gefallen getan hatte. Also das heißt, dieser Häuptling hatte in der Vergangenheit vielen Leuten geholfen. Die Sahaba sagen, unsere Herzen wünschten sich, dass sich doch irgendeiner unter uns befinde, dem dieser Häuptling keinen Gefallen getan hat. Dann trat eine Person von uns nach vorne, der von Kopf bis Fuß in seine Rüstung gehüllt war. Und er forderte dem Häuptling mit einer aggressiven Stimme auf, seine unreine Hand wegzunehmen. Es war Hazrat Abu Bakr gewesen. Als der Häuptling ihn erkannte, gestand er, dass er ihm in der Tat nichts entgegnen könne, da er ihm noch nie einen Gefallen getan hatte. Als nächstes kam Hules bin Al-Akma Kinani hervor, der das Oberhaupt der Ahabisch war. Wie ich bereits gesagt habe, waren die Ahabisch die verbündeten Stämme der Quraysh. Und der Name kommt davon, weil sie ihren Pakt einst am Fuß des Berges namens Habshi geschlossen hatten. Er sagte, man solle ihn zum heiligen Propheten gehen lassen. Die Quraysh erlaubten ihm dies. Als er den heiligen Propheten sah, sagte der heilige Prophet zu ihm, das ist jene Person, die einem Stamm angehört, dessen Mitglieder die Opfertiere achten. Und dann sagte er zu den Gefährten, treibt die Opfertiere vorbei, damit er sie zu sehen bekommt. Daraufhin trieben sie die Tiere nach vorn. Als er am Rande des Tals diese Tiere sah, die mit Halsketten geschmückt waren und deren Nackenfell aufgrund des langen Tragens der Halsketten bereits ausgefallen waren,
Da gaben die Tiere wiederholt ihre Laute von sich. Die Gefährten empfingen diese und sagten dabei die Talbiya auf. Seit einem halben Monat weilten die Muslime schon an diesem Ort. Ja, also, die Gefährten hatten keinen Duft aufgetragen und auch ihre Haare waren zerzaust. Als Hules das alles sah, sagte er, Subhanallah, heilig ist Allah. Es ist nicht angemessen, dass diesen Leuten der Zutritt zur Kaaba verwehrt wird. Sein Herz erweichte sofort. Und er sagte, Allah hat es nicht zugelassen, dass die Stämme Lachem, Jazam, Kinda und Himyar zwar den Hajj vollziehen, doch der Sohn von Abdul Muttalib daran gehindert wird. Das ist nicht angemessen, dass die Quraysh sie daran hindert, die Kaaba zu besuchen. Beim Herrn der Kaaba, wehe der Quraysh. Natürlich dürfen diese Leute hier zu Umrah herkommen. Also auch er hat sich für die Muslime ausgesprochen. Als der Heilige Prophet diese Worte hörte, sagte er, bei Allah, o Bruder von Banu Kanana, genau so ist es. Diese Antwort gab ihm der heilige Prophet. Als Hulayl zurück zu den Quraysh ging, war er so sehr gerührt, dass er zu ihnen sagte, der Anblick, der sich mir gerade geboten hat, gestattet es nicht, die Muslime zu hindern. Ich habe die Tiere gesehen. Aufgrund der Halsketten ist ihr Nackenfell schon ausgefallen, welche sie schon seit langer Zeit tragen. Die Haare der Menschen dort sind zersaust. Das alles nur, damit sie die Kaaba umrunden können. Dann sagt er zu den Ungläubigen, bei Allah, es gab zwischen uns und euch keine Vereinbarung darüber, beziehungsweise wir gaben euch keine Zusicherung in Bezug darauf, dass ihr denjenigen hindern könnt, der die Kaaba heiligt und ehrt und dessen Recht erfüllt und die Opfertiere zu ihrem Bestimmungsort bringen möchte. Und ich schwöre bei dem Wesen, in dessen Händen mein Leben liegt. Macht den Weg zur Kaaba für sie frei, sonst werde ich meine Leute mitnehmen und euch verlassen. Er sagte, gibt ihnen die Erlaubnis, das zu machen. In einer Überlieferung wird berichtet, dass die Quraysh sagten, setz dich hin, du bist ein Beduin und verstehst nichts. Was du über Mohammed gehört und gesehen hast, ist Täuschung und Betrug. Nauzubillah. In dieser Reise wird auch erwähnt, dass es für Hazrat Gab bin Ujra eine Erlaubnis gab, sich während des Zustands des Ihram, also der Weihenzustand, den Kopf zu rasieren. Die Einzelheiten dazu sind in einer Überlieferung von Hazrat Gab bin Ujra dargelegt. Er berichtet, wir waren im Tal Hudaybiyah in der Gesellschaft des heiligen Propheten und befanden uns im Zustand des Ihram. Und die Ungläubigen hatten uns belagert. Meine Haare waren lang und Läuse fielen mir ins Gesicht. Der heilige Prophet kam an mir vorbei und fragte, bereiten dir die Läuse auf deinem Kopf Schmerzen? Ich antwortete ja. Er sagte, ich hätte nicht gedacht, dass dich diese Plage so sehr quält. Daraufhin befahl er mir den Kopf zu rasieren und fügte hinzu, dass dies schon vorher erlaubt sei. Zu dieser Gelegenheit offenbarte Allah, der Allmächtige, den folgenden Koranvers: فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ. Das bedeutet, und wer unter euch krank ist oder ein Leiden am Kopf hat, Tilgung durch Fasten oder Almosen spenden oder ein Opfer. Dies kann in solchen Fällen von Unannehmlichkeiten umgesetzt werden. Währenddessen wird auch berichtet, dass die Quraysh Mikras bin Hafs als Botschafter entsandten. Wie so erwähnt, baten die Quraysh
verschiedene Personen nach Erlaubnis der Quraysh um eine Unterredung mit dem heiligen Propheten zu sallam. Auch Mikras bin Hafs wird ebenfalls erwähnt. Er sagte, erlaubt mir zum heiligen Propheten sallam zu gehen. Als er vor dem heiligen Propheten sallam ging, sagte er, das ist ein Betrüger. Und in der Überlieferung wurde auch das Wort Fajr benutzt. Als er zum heiligen Propheten sallam ging, sagte der heilige Prophet sallam ihm dasselbe, was er bereits mit Urwa Dal gemacht hatte. Dann kehrte Mikras zu seinen Gefährten zurück und berichtete, was der heilige Prophet sallam ihm gesagt hat. Auch wird erwähnt, dass der heilige Prophet seinen eigenen Botschafter Al-Khiraj bin Umayyah zu den Quraysh sandte. Muhammad bin Ishaq schreibt, dass der heilige Prophet sallam auf seinem Kamel Al-Khiraj bin Umayyah zu den Quraysh sandte. Der Kamel hieß Sari, damit er den Quraysh die Botschaft entsandte, weshalb er gekommen ist. Doch Ikrama ibn Jal schnitt die Achillessehnen des Kamels durch, wollte sogar ihn, den Botschafter, töten. Doch Ahabish hielt ihn davon auf. Er ließ Al-Khiraj gehen. Und dieser kehrte zum heiligen Propheten zurück und berichtete ihm, was mit ihm geschehen war. Die Quraysh setzten weiterhin auf Täuschungen und Provokationen. Doch der heilige Prophet sallam übte Geduld. Also Mirza Bashir Ahmad Saib schreibt an einer Stelle die Einzelheiten dazu. Die Quraysh von Mekka beschränkten sich nicht nur darauf, sondern waren so blind vor Wut, dass sie planten, den heiligen Propheten und seine Gefährten, die so nah an Mekka und so weit von Medina entfernt waren, anzugreifen, um ihnen großmöglichen Schaden zuzufügen. Zu diesem Zweck schickten sie eine Gruppe von 40 bis 50 Männern nach Hudaybiyah. Unter dem Vorwand der laufenden Verhandlungen sollten sie das islamische Lager ausspionieren und Schaden zufügen, wann immer sich auch diese Gelegenheit dazu ergibt. Manche Überlieferungen sprechen sogar von 80 Männern. Zu dieser Gelegenheit planten die Quraysh auch den heiligen Propheten zu ermorden. Doch dank der Gnade Allahs blieben die Muslime wachsam. Demnach wurde das Geheimnis dieser Verschwörung der Quraysh enthüllt und allesamt wurden festgenommen. Die Muslime waren außerordentlich erzürnt über diese Tat der Mekkaner innerhalb der heiligen Monate und sogar noch innerhalb des Bezirks des Harm. Doch der heilige Prophet hatte ihn vergeben und somit kein Hindernis in den Bemühungen zur Versöhnung in den Weg gelegt. Darüber hinaus gibt es eine äußerst berühmte Begebenheit über Hazrat Usman, als der heilige Prophet ihn als Botschaft einst entsandte. Alama Behki überliefert von Urwa, dass der heilige Prophet Umar bin Khattab rief, damit er ihn zu den Quraysh schickt. Dieser sagte, O Prophet Allahs, die Quraysh wissen über meine Feindseligkeit Bescheid. Daher habe ich Angst um mein Leben. Aus dem Stamm Banu Adi gibt es auch niemanden, der mich schützen würde. Er sagte weiter, O Gesandter Allahs, wenn Sie möchten, dann gehe ich. Der heilige Prophet sagte dazu nichts. Also Umar sagte darauf, O Gesandter Allahs, ich nenne Ihnen eine solche Person, der in Mekka mehr respektiert wird als ich und auch eine größere Verwandtschaft hegt. Sie werden ihn schützen und er wird so dann ihre Botschaft überbringen können. Diese Person ist Usman bin Affan. Umar hat dies nicht gesagt, weil er Angst um sein Leben hatte und sie ihn umbringen würden, sondern aus Angst vor höherem Zweck, dass diese Mission der Überbringung der Botschaft dadurch fehlgeschlagen würde.
Eine Unruhe würde dadurch gestiftet werden. Deswegen die Positionierung von ihm, dass Hazrat Usman anstelle von ihm gehen solle. Wie dem auch sei, der heilige Prophet hat Hazrat Usman gerufen und gesagt, geh zu den Quraysh und überbringe ihnen die Nachricht, dass wir nicht zum Kämpfen gekommen sind, sondern um die Umrah zu vollziehen. Die Details dazu hat Hazrat Bashir Ahmed Sahib im Sitrat al-Mubin wie folgt beschrieben. Der heilige Prophet hatte Hazrat Usman angewiesen, nach Mekka aufzubrechen und die Quraysh über die friedlichen Absichten und das Vorhaben über die Umrah zu informieren. Der heilige Prophet hat Hazrat Usman ein Schriftstück von sich schreiben lassen und ihm mitgegeben, das an die Anführer der Quraysh adressiert war. In diesem Brief hat der heilige Prophet die Absicht seiner Ankunft aufgeführt und die Quraysh versichert, dass ihre Absichten rein sind. Er sagte, unsere Absicht ist es, nur eine Anbetung zu vollziehen. Wir werden in friedlicher Manier die Umrah vollziehen und danach zurückkehren. Der heilige Prophet wies auch Hazrat Usman an, dass er die schwachen Muslime in Mekka auch versuchen soll zu treffen, ihnen Mut geben soll und ihnen ausrichten soll, dass sie etwas mehr Geduld zeigen sollen, denn Gott wird sehr bald die Tür des Erfolgs öffnen. Der heilige Prophet war fest davon überzeugt. Mit dieser Botschaft ging Hazrat Usman nach Mekka. Traf Abu Sufyan, der zu der größten Anführer Mekkas zu dieser Zeit gehörte und auch ein enger Verwandter von Hazrat Usman war. Und er stellte sich dann in eine allgemeine Menschenmenge. In dieser Menschenmenge stellte Hazrat Usman den Brief des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vor. Die verschiedenen Anführer der Quraysh sahen es sich einzeln an. Dennoch beharrten allesamt, dass die Muslime in diesem Jahr nicht in Mekka eintreten dürfen. Nachdem Hazrat Usman weiterhin Druck ausübte, sagten die Quraysh, falls du so begeistert bist, dann können wir dir die Erlaubnis geben, persönliche Zwecke, dass du das Haus Gottes besuchst. Aber mehr ist nicht möglich. Usman sagte, wie ist das möglich, dass der Prophet Gottes Mekka nicht betreten darf und ich die Umrundung der Kaaba vollziehen soll? Dennoch stimmten die Quraysh nicht zu. Usman bereitete sich enttäuscht vor, zurückzukehren. Zu diesem Anlass kamen einige boshafte Menschen von Mekka mit der Unheilsidee, Hazrat Usman in Mekka festzuhalten, damit sie in der Verhandlung bessere Konditionen gewinnen können. Daraufhin verbreitete sich das Gerücht unter den Muslimen, dass die Mekkaner Hazrat Usman getötet haben. Als diese Nachricht den heiligen Propheten erreichte, nahm er das Bett ab, das auch als Bett Rizwan bekannt ist. Die Einzelheiten lauten wie folgt. Als die Nachricht über den Märtyrertod von Hazrat Usman in Hudaybiyah ankam, entsandte große Wut unter den Muslimen, da Hazrat Usman der Schwiegersohn des heiligen Propheten zusammen war und auch zu den meistgeehrten der Gefährten zählte. Und dass er als Botschafter nach Mekka ging und es die Tage der heiligen Monate waren und Mekka selbst auch das Gebiet des Haram, also des heiligen Bezirks war. Der heilige Prophet zusammen hat sofort eine Ankündigung gemacht und alle Muslime unter einem Akazienbaum versammelt. Als sich die Gefährten versammelt hatten, zählte der heilige Prophet von dieser Nachricht und sagte, wenn diese Nachricht stimmen sollte, dann schwöre ich bei Gott, dass wir diesen Ort nicht verlassen werden, ehe wir Usman gerächt haben. Dann sagte der heilige Prophet zu den Gefährten, kommt, legt eure Hände auf meine Hand und schwört entsprechend der islamischen Art und Weise ein Treuegelübde abzulegen, dass keiner von euch den Rücken kehren wird und sein Leben geben wird, doch keinesfalls von seiner Stelle abweichen wird. Dieser Aufruf hörend rannten die Gefährten so los, dass sie übereinander stürzten und diese 1400, 1500 Muslime, die damals das gesamte Vermögen des Islam waren, jede einzelne Person von ihnen verkaufte sich erneut auf der Hand seines geliebten Meisters. Als das Treuegelübde stattfand, legte der heilige Prophet seine linke Hand auf seine rechte Hand und sagte, das ist die Hand von Usman, denn wenn er hier gewesen wäre, dann hätte er sich bei diesem gesegneten Anlass nicht zurückgehalten. Doch jetzt gerade ist er im Dienste von Gott und seinem Gesandten beschäftigt. So wurde diese energiegeladene Handlung beendet. In der islamischen Geschichtsschreibung ist dieses Treugelübde als Bet Rizwan bekannt, also das Bett, bei dem die Muslime den Lohn von Gott
dem Allmächtigen vollkommenen Wohlgefallen erlangten. Auch im Heiligen Koran wurde dieses Treugelübde erwähnt. Es heißt, Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyunaka tahta ash-shajarati wa alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alayhim wa asabahum fathan qariba. Das bedeutet, Allah war zufrieden mit den Gläubigen, da sie dir Treue gelobten unter dem Baum. Und er wusste, was in ihren Herzen war. Dann senkte er die Ruhe auf sie und belohnte sie mit einem Sieg, der nahe zur Hand war. Auch die ehrenswerten Gefährten erzählten von diesem Treuegelübde immer mit voller Stolz und Liebe. Viele von diesen sagten auch zu den später hinzukommenden Leuten, ihr achtet die Eroberung Mekkas als groß an, doch wir erachten das Treuegelübde von Rizwan als Sieg an. Und es liegt kein Zweifel darin, dass dieses Treuegelübde zusammen mit seinen Einzelheiten ein äußerst großartiger und beachtlicher Sieg war. Dies war nicht nur, weil dadurch die Tür für künftige Siege geöffnet wurden, sondern auch, weil dadurch der Leben, der aufopfernde Geist des Islam, was der Kern des mohammedanischen Glaubens ist, auf eine wunderbare Weise sichtbar wurde. Die Liebhaber des Islam zeigten durch ihre Taten, dass sie für ihren Gesandten und für die von ihrem Gesandten gebrachte Wahrheit in jedem Feld und auf jedem Schritt dieses Feldes bereit waren, mit ihrem Leben und Tod zu handeln. Deshalb pflegten die Gefährten bei der Erwähnung von Bai'at Rizwan zu sagen, dass dieses Treuegelübde ein Schwur des Todes war. Das heißt, es war der Eid für das Versprechen, dass jeder Muslim für den Islam und die Ehre des Islam sein Leben aufs Spiel setzen wird, aber dass er niemals zurücktreten wird. Das besondere Merkmal dieses Treuegelübdes war, dass dieses Gelübde und Versprechen nicht nur ein flüchtiges Lippenbekenntnis war, das im Zustand eines temporären Eifers gesprochen wird, sondern es war die Stimme aus den Tiefen des Herzens, hinter der die gesamte Kraft der Muslime in einem einzigen Punkt vereint war. Die Nachricht über den Tod von Usman und das Ereignis von Bai'at Rizwan erwähnt Hazrat Muslim anhu in einer Ansprache. Daraufhin versammelte der heilige Prophet sallam die Gefährten, als er davon erfuhr, vom Tod von Usman. Und das Leben eines Botschafters ist in jedem Volk geschützt. Ihr habt gehört, dass die Mekkaner Usman getötet haben. Wenn diese Botschaft sich als wahr erweist, werden wir offensiv in Mekka eindringen. Das heißt, die erste Absicht war, wir wollen in Frieden in Mekka eintreten. Da sich die Zustände, die vorherrschen, nun geändert haben, werden wir nicht mehr an diese Absicht gebunden sein. Diejenigen, die bereit sind, den Eid zu leisten, dass sie entweder siegreich zurückkehren werden oder auf dem Kriegsfeld getötet werden, sollen mit diesem Eid das Treuegelübde bei mir ablegen. Als er dies ankündigte, wurden die 1500 Pilger, die mit ihm gekommen waren, zu 1500 Soldaten. Und in großer Aufregung versuchten sie sich gegenseitig im Ablegen des Treuegelübdes auf der Hand des heiligen Propheten zuvorzukommen. Dieses Treuegelübde hat in der gesamten islamischen Geschichte eine große Bedeutung und wird auch das Treuegelübde des Baumes genannt, denn als das Gelübde abgelegt wurde, saß der heilige Prophet unter einem Baum. Bezüglich Hudaybiyah gibt es auch weitere Details, die ich inshallah auch in Zukunft berichten werde. Ich möchte auch sagen, wie alle es auch wissen, entwickelten sich die Zustände in Europa rasant zu einem Krieg. Die Gefahr, dass der Russland-Ukraine-Krieg sich ausweitet, steigt immer weiter. Auch andere Länder Europas erhalten Drohungen. Die meisten vernünftigen und friedliebenden Führungspersonen sind auch darum besorgt. Beten Sie jedenfalls, dass Allah der Allmächtige die Ahmadi-Muslime und die friedliebenden Menschen vor den schlimmen Auswirkungen des Krieges schützen wird und dass diese Leute keine solchen Waffen nutzen, deren Nutzung die künftigen Generationen gefährdet.
auch für die muslimischen Nationen. مالک کے لیے بھی دعا کریں. Möge Allah auch ihnen Vernunft und Weisheit schenken und sie dazu befähigen, die Wahrheit zu erkennen. اللہ ان کو حق پہچاننے کی توفیق دے. Zweitens möchte ich davor hinweisen, جس طرح تیزی سے بگڑے ہیں اور dass angesichts der rasanten Eskalation der Zustände کی وجہ سے پہلے لوگوں نے اپنی توجہ habe ich die Leute bereits darauf aufmerksam gemacht, aber ich möchte erneut darauf erinnern, dass sie versuchen sollten, zu Hause eine Ration لیکن سب سے اہم für 2 bis 3 Monate anzusammeln. Der wichtigste Punkt ist jedoch, dass wir versuchen, die Nähe Allahs zu erlangen, seine Zufriedenheit und eine Bindung zu ihm aufbauen. Diese zu stärken, möge Allah uns dazu befähigen. اس کی توفیق دے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر